Wer kennt das Land, wo alle Landschaften blühen? Kennst du das Land, wo alle Landschaften blühen? Du kennst es nicht? Du willst es kennenlernen? Frag jene, die den Optimismus wohl versprühen. Das Wie und Wo steht fest, das Wann steht in den Sternen. Die neue Zeit, so hat so viel versprochen. Nein, falsch, die Zeit kann nichts dafür. Die großen Redner haben schnell ihr Wort gebrochen. Statt ihre Pflicht zu tun, verpatzen sie die Kür. Kennst du das Land, wo Egoismus gut gedeiht, wo Neid und Missgut ständig wachsen, wo Aktien steigen und die Ungerechtigkeit und Arbeit fehlt von Schleswig bis nach Sachsen? Nur Geld und wieder Geld regiert das Land, denn Reichtum nur entschuldigt alle Fehler. Dass dies Methode hat, das liegt doch auf der Hand. Doch wer nichts merken will, das ist der Wähler. Kennst du das Land, in dem man schnell vergisst? War es nicht einmal ähnlich vor dem Kriege? Wo die Vernunft ein Fremdwort ist, da feiern Bauernfänger leichte Siege. Der Ruf nach Stärke zeigt nur eigene Schwächen auf. Lasst's andere tun, was kann man selbst schon machen? Wo diese Haltung hinführt, da kommt keiner drauf. Wenn's nicht so traurig wäre, dann wäre es zum Lachen. Du kennst das Land? Was man nicht alles träumt. Du wirst bald kennenlernen, was uns blüht. Man ist dort gründlich und verstört, wird weggeräumt. Manch einer wärmt sich an die Lunte, die schon glüht. Moral und Anstand sind doch lediglich Ballast. Nicht alles dort ist schlecht. Es kann nur schlechter werden. Wer an den Sieg des Guten glaubt, ist ein Phantast. Fantastisch wär, es gäbe mehr davon auf Erden. Kennst du das Land, in dem fast jeder ein Verlierer scheint? Wo über blühende Landschaften niemand mehr spricht? Wenn man von Zukunft redet, ist stets Verzicht gemeint. Das Land, willst du es noch kennenlernen? Besser nicht.